Itzi-Bitzi-Elli, da steigt die Spiderfrau. Elli mag man, mag man von hier bis Heidenau. Sie kennt alle Wände, jeden Berg und Fels. Elisabeth, die Kletter-Elli mit dem zarten Schmelz. Jo, jeder Orang-Utan ohne Pelikan. Auf zu klettern zu können wie's die Eli kann. Oh, die Arbe kletter, Max is always behind her. Elli ist King und alle anderen sind Weiber. Who the hell is Van Damme? Elli springt die Wand an und zeigt die dritte Dimension vom Wandern. Und vom Wundern sie alle staunen. Geht sie die Wand an, dann hört man die anderen raunen. Diese Frau geht die Wand hoch, wow, so schnell. Sie erklimmt die Limits auch intellektuell. Ihr dabei zuzuschauen ist ne geile Feier. Elli übersteigt alles, high and higher. Egal wie steil, Elli geht die Wand hoch. Alle finden's geil, Elli geht die Wand hoch. Die Elli haben wir alle lieb, denn Elli geht die Wand hoch. Wenn ihr wie wir für Elli seid, dann alle mal die Hand hoch. Elli, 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 Elli!